Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Horizon Forbidden West, einem kleinen Guide zu dem Jagdgebiet der Schrecken. Dieses Jagdgebiet befindet sich, wie der Name bereits sagt, im Schrecken. Das heißt, man kann es relativ früh erledigen und ist auch von den Aufgaben her machbar. Das Ganze findet ihr hier auf der Karte markiert. Jagdgebiet der Schrecken. Nicht wundern, ich habe es bereits im Stream vollendet und ich zeige euch jetzt, wie das geht. Ihr geht einfach zu dem Jagdgebiethüter, redet mit ihm. Solche Prüfungen findest du nirgendwo sonst. Und dann habt ihr drei Prüfungen zur Auswahl. Dafür bekommt ihr dann Ganzstreifenbelohnungen. So, für die erste Prüfung, die Abrissprüfung, müssen wir zwei Energiezellen abschießen von Plünderern und diese dann plündern. Säuremunition könnte hier helfen. So, einmal Dreifachpfeil ausgerüstet und Fokus. Oh Gott. So, zwei Schuss, die reichen. Dann kümmert euch kurz nicht um die Gegner. Plündert einfach kurz die Energiezellen. Und Prüfung damit abgeschlossen. Die restlichen Gegner könnt ihr dann liegen lassen und geht einfach wieder zurück zum Hüter. Ah, alle Prüfungen gemeistert. Das verdient eine besondere Belohnung. So, für die zweite Prüfung braucht ihr Schockpfeile. Denn mit den Schockpfeilen müsst ihr Wühler-Energiezellen treffen. Ich habe hier den Schockkriegerbogen. Ist jetzt auch nicht so schlimm. Ich ziele auf die Energiezelle, treffe diese. Dann müsst ihr nur noch warten. Haben wir bereits zwei erledigte Maschinen. Schießen auf weitere Energiezellen. Und hoffen einfach darauf, dass er irgendeinen anderen noch erledigt. Und schon, Aufgabe erledigt. Zurück zum Hüter, Belohnung abholen, fertig. Ich weiß, das Ganze hört sich ein bisschen einfacher an, als es ist. Es braucht einfach ein bisschen Übung, ein bisschen Training und dann ist die Aufgabe bestimmt kein Problem für euch. Deine Belohnung, Retterin. So, für die dritte Prüfung müsst ihr schnell sein. Das erspart euch gleich etwas Zeit. Und zwar einmal die Stolperfalle. Schießt die auf dem Boden hin. Einmal so. Nehmt den Jägerbogen. Wenn die Maschine blockiert ist, nehmt den Jägerbogen, betäubt die Maschine mit dem Stolperdraht und schon alles erledigt. So, dann habt ihr noch ein bisschen Zeit. Am besten schleicht ihr euch ein bisschen an. Wartet vielleicht auf ein paar Plünderer. Stolperdrähte. Wartet, bis hier einer reingeht. Nächste Falle. Erledigt. So, dann kommt der schwierigste Punkt. Der ist eigentlich nicht so schwierig, wenn man weiß, was man machen muss. Einfach hier vor der Umgebungsfalle hier ein Schockdraht aufstellen. Einen Stürmer hindurchjagen. Wenn's funktionieren würde. Oder so. Falle auslösen und schon habt ihr das Ganze erledigt. Relativ easy. Und ja. Zurück zum Hüter, Belohnung abholen, fertig. Das ist für dich, Retterin. Habt ihr das Ganze dann so gemacht, wie ich es euch gezeigt habe, dann habt ihr jetzt bestimmt drei große Glanzstreifen und ja, dann habt ihr dieses Jagdgebiet definitiv abgeschlossen und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zusehen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski.